Gott in Ehren. Für die Horde. Was braucht ihr? Havi hat nicht erwähnt, dass sie so klein sind. Eine Walküre nähert sich. Wir müssen ihr unseren Respekt erweisen. Kommt, Helden! Hartgrim, Alrik, Odin hat euch seiner Hallen für würdig befunden. Ich trage euch zu Ruhm und Ehre! Yeah!
Bei Odin, sieh dir das an. Ich sage, wir töten lieber den Dämon. Kleiner Champion, ihr habt euch als würdig erwiesen. Seid ihr bereit, den Pfad mit uns bis zum bitteren Ende zu gehen? Ich werde eurem Mut Tribut zollen. In den Hallen oder über der Leiche dieses Monsters. Bei Odin, sieh dir das an. Ich sage, wir töten lieber den Dämon. Kleiner Champion, wir haben euch als würdig erwiesen. Seid ihr bereit, den Pfad mit uns bis zum bitteren Ende zu gehen? Ich werde eurem Mut Tribut zollen. In den Hallen oder über der Leiche dieses Monsters. Ein glorreiches Opfer! Doch eure Zeit ist noch nicht gekommen. Willkommen in der Himmelsfeste, wo die Tapferen ewig leben! Möge euch auf dem hinter euch seht ihr das Auge von Odin. Es überblickt ganz Azeroth. Dort befindet sich die Schmiede, in der Helgar, der beste Schmied der Himmelsfeste, die mächtigsten Waffen der Valadar fertigt. Gegenüber liegt die Arena des Ruhms, wo Krieger in epischen Kämpfen ihre Kräfte messen. Vor uns liegt die große Methalle, wo Trank und Geschichten in Hülle und Fülle zu finden sind. Odin wartet da vorne. Ich werde euch ankündigen. Zeigt Respekt. Heljas Magie fesselt meine Armee. Wir können diese Hallen nicht verlassen, um der Legion entgegenzutreten. Ihr hingegen schon. Als erster lebender Valar'jar werdet ihr unsere Feinde in meinem Namen niederstrecken. Andere werden euch folgen, und ihr werdet sie führen. Ihr seid der größte lebende Krieger in ganz Azeroth. Aus diesem Grunde habe ich euch gerettet. Ich erhebe euch in den Stand der Valar'jar. Errinnt Thron für diese Hallen auf den Schwingen meiner Walkür.
Denkt daran, ohne Tapferkeit hat das Leben keinen Wert. Thank you.
Thank you.
Siege habt ihr mir zu verkünden. Geht nun, mein Champion. Ich diene, Odin. Möge Odins Blick euch Stärke geben.